uns diesen Moment ein, besser kann es nicht sein. Denkt an die Tage, die hinter uns liegen, wie lange wir Freude und Tränen schon teilen. Hier geht jeder für jeden das Feuer, im Regen stehen wir niemals allein. Und solange unsere Herzen uns steuern, wird das auch immer so sein. Ein Hoch auf das, was vor uns liegt, das ist das Beste für uns gibt. Ein Hoch auf das, was uns vereint, aus dieser Zeit, ein Hoch auf uns, auf dieses Leben, auf den Moment, der immer bleibt. Auf jetzt und hier, auf einen Tag, Unendlichkeit. Nein, weg. Wir haben Flügel, schwören uns ewige Treue, vergolden uns diesen Tag. Ein Leben lang ohne Reue, vom ersten Schritt bis ins Grab. Ein Hoch auf das, was vor uns liegt, das ist das Beste für uns gibt. Ein Hoch auf das, was uns vereint, auf diese Zeit, ein Hoch auf uns, auf dieses das ist das Beste für uns gibt. Ein Hoch auf das, was uns vereint, auf diese Zeit. Ein Hoch auf uns, auf dieses Leben, auf den Moment, der immer bleibt. Ein Hoch auf Riesenapplaus, liebe Freunde, für das einzigartige Feuerwerk. So, das war das Open Air 2022 und wir alle freuen uns auf ein Wiedersehen vom 4. bis 7. Mai 2023. Mit dabei Nick Bay, Johnny Logan, DJ Ötzi, Ross Anthony, Marina Marx oder vorher noch. Auf geht's zum Herbststadel, 3. bis 6. November in Boric in Kroatien mit Hansi Hinterseer, Franz Indiordi, die Paldauer und viele andere. Im Namen des Veranstalters von der Familie und Firma Schuch und Lampauer Entertainment sage ich ein herzliches Dankeschön. Kommen Sie morgen gut wieder nach Hause und haben Sie tolle Erinnerungen an dieses wunderbare Festival hier in Omagh.
Also bis auf ein Wiedersehen. Freut sich auch Ihr Moderator Bernd Prater. Schönen guten Abend und noch einen schönen Ausklang in Umach. Herrlich, ja! Super! So wunderschön wie heute, so ein Tag, der dürfte nie vergehen. So ein Tag, auf den ich mich so freute. So ein Tag, der dürfte nie